Ja, bei diesem Song «Frieden» gehe ich eigentlich auf eine Bibelstelle ein, die im Johannes 14,27 steht. Das ist die Bibelstelle, wo Jesus sagt, der Frieden, den ich euch gebe, das ist ein Frieden, den die Welt nicht kennt. Es ist ein Frieden, den nur ich geben kann. Und ich habe speziell in diesem letzten Jahr, in diesem 2021, genau diesen Frieden erleben. Wo im letzten Frühling meine Freundin und ihr Mann sind gestorben, habe ich gesehen, ich habe ein Bild bekommen von Gott, wie die Himmelstür aufgeht. Und es ist so wie ein weißer Mantel ist oben runtergeschossen worden. Und dieser Mantel hat sich wie um mein Herz herumgegarnt und hat es wie eingepackt. Und ab dem Moment, wo dieser Mantel um mein Herz herum war, ist ein tiefer Frieden und eine tiefe Ruhe in mein Herz hineingekommen. In diesen Zustand, in diesen Zustand von Verzweiflung, von Trauer, von Ohnmächtigkeit. Und es ist eine tiefe Ruhe. Es ist mir wie vorgekommen, als würde Jesus am Sturm sagen, «Bist still.» Und ich habe das erste Mal erleben, eigentlich so ganz praktisch in meinem Leben, wie der Frieden von Gott aussehen könnte. Und auch die Monate drauf, oder die Tage drauf und die Monate drauf, bis zum heutigen Moment, ist der Frieden nie mehr gewichen. Und ich kann euch sagen, das hat mich überwältigt. Und das überwältigt mich bis zum heutigen Tag. Dass wenn wir unser Fundament auf Jesus bauen, dass wenn wir sagen, du bist unser Fels in der Brandung und ich baue mein Haus auf diesem Fels, auf diesem Eckstein Jesus, dass wir wirklich voller Überzeugung können sagen, du verhebst jedem Umstand. Das ist wirklich die Wahrheit. Weil der Geist Gottes, der in uns lebt, das ist ein Geist von der Ruhe. Das ist ein Geist vom Frieden und das ist ein Geist von der Freude. Und der Geist, der ist da, auch wenn unsere Umstände schwierig sind. Also wir können den Höchsten, wir können den Tiefsten, wir können viel haben, wir können nichts haben, wir können trauern oder Freude haben, alles können wir. Und gleichzeitig können wir eingebettet sein, eingehüllt sein in diesen wunderbaren Frieden von unserem Jesus, der sagt, das ist ein Frieden, den euch niemand geben kann und aber auch niemand anderes kann nehmen. Und ja, ich wünsche mir so fest, dass wir alle, die auch in dieser verrückten Welt leben, den gewaltigen Frieden von unserem Jesus dürfen erleben. Mit einer Ruhe und mit einer Zuversicht, mit Hoffnung in unseren Herzen dürfen laufen und einfach dürfen wissen, hey, mein Fundament ist gegründet auf diesem Fels Jesus.